uns sind aus alten Zeiten wunders viel gesagt, von Helden reich an Ehren, von Kühnheit unverzagt, von frohen Festeszeiten, von Weinen und von Klagen, von kühner Recken streiten könnt ihr nun Wunder hören sagen. Zu Worms an dem Rheine, sie saßen in ihrer Kraft, mit Knechten und Vasallen und stolzer Ritterschaft. Dort bei den Burgunden, so war ihr Land genannt, eine stolzere Burg in keinem Lande stand. Dort herrschte ein König, edel und reich. An Klugheit und hohem Sinn war keiner ihm gleich. Gunther war sein Name. Doch sein Thron blieb allein. Wer wird in Burgund einst die Königin sein? Da waren des Königs Brüder, Gernot und Giselher, jung und stark mit Schwert und Speer. Es wuchs in Burgunden ein Mädchen, jung und rein, das in allen Landen kein Schöneres mochte sein. Die Schwester der drei Brüder, Kriemhild, ward sie genannt. Ich gehe zum Dom. Ich komme nach, Mutter, gleich. Da war auch Hagen von Tronje, Oheim des Königs am Rhein. Es wuchs in Niederlanden eines reichen Königs Sohn. Siegfried ward er geheißen, ihn trieb der Mut bald fort. Er wollte sich gewinnen der Nibelungen reichen Hort. Nach Norden hin ritt Siegfried ins dunkle Nebelland. Frau Ute wartet am Dom.